Lütene zum heiligsten Herzen Jesu, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel, erbarme Dich, unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt, erbarme Dich, unser. Gott, Heiliger Geist, erbarme Dich, unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme Dich, unser. Herr Ziesu, des Sohnes des ewigen Vaters, erbarme Dich, unser. Herr Ziesu, im Schoße der jungfräulichen Mutter vom Heiligen Geiste gebildet, erbarme Dich, unser. Herr Ziesu, mit dem Worte Gottes wesenhaft vereinigt, erbarme Dich, unser. Herr Ziesu, von unendlicher Majestät, erbarme Dich, unser. Herr Ziesu, Heiliger Tempel Gottes, erbarme Dich, unser. Herr Ziesu, zählt des Allerhöchsten, erbarme Dich, unser. Herr Ziesu, Haus Gottes und Vorte des Himmels, erbarme Dich, unser. Herr Ziesu, brennender Feuerherr der Liebe, erbarme Dich, unser. Herr Ziesu, Wohnstätte der Gerechtigkeit und Liebe, erbarme Dich, unser. Herr Ziesu, voll Güte und Liebe, erbarme Dich, unser. Herr Ziesu, Abgrund aller Tugenden, erbarme Dich, unser. Herr Ziesu, allen Lobes überauswürdig, erbarme Dich, unser. Herr Ziesu, König und Mittelpunkt aller Herzen, erbarme Dich, unser. Herr Ziesu, das alle Schätze der Weisheit und Wissenschaft in sich schließt, erbarme Dich, unser. Herr Ziesu, dem die ganze Fülle der Gottheit wohnt, erbarme Dich, unser. Herr Ziesu, an dem der Vater sein Wohlgefallen hat, erbarme Dich, unser. Herr Ziesu, aus dessen Fülle wir alle empfangen haben, erbarme Dich, unser. Herr Ziesu, Sehnsucht der ewigen Hüge, erbarme Dich, unser. Herr Ziesu, geduldig und von großer Erbarmung, erbarme Dich, unser. Herr Ziesu, reich für alle, die Dich anrufen, erbarme Dich, unser. Herr Ziesu, Quell des Lebens und der Heiligkeit, erbarme Dich, unser. Herr Ziesu, Sühne für unsere Sünden, erbarme Dich, unser. Herr Ziesu, mit Schmach gesättigt, erbarme Dich, unser. Herr Ziesu, wegen unserer Missetaten zerschlagen, erbarme Dich, unser. Herr Ziesu, gehorsam geworden bis zum Tode, erbarme Dich, unser. Herr Ziesu, von der Lanze durchs Bord, erbarme Dich, unser. Herr Ziesu, Quelle allen Trostes, erbarme Dich, unser. Herr Ziesu, unser Leben und unsere Auferstehung, erbarme Dich, unser. Herr Ziesu, unser Friede und unsere Versöhnung, erbarme Dich, unser. Herr Ziesu, Schlachtopfer der Sünde, erbarme Dich, unser. Herr Ziesu, heil derer, die auf Dich vertrauen, erbarme Dich, unser. Herr Ziesu, hoffnung derer, die in Dir sterben, erbarme Dich, unser. Herr Ziesu, von der Allerheiligen, erbarme Dich, unser. Lamm Gottes, Du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, Du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, Du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme Dich, unser. Jesus, sanftmütig und demütig von Herzen. Wähle unser Herz nach Deinem Herzen. Lasset uns beten, allmächtiger, ewiger Gott. Pflege hin auf das Herz Deines vielgeliebten Sohnes und auf das Lob und die Genugtuung, die es im Namen der Sünder Dir darbringt. Und gewähre denen, die Deine Barmherzigkeit anflehen, gnädig, Verzeihung, im Namen dieses Deines Sohnes, Jesus Christus, der mit Dir lebt und herrscht von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns allen Deinen Segen gib.